Yusuf, salute. Piri sagte, ihr wärt vielleicht hier. Habt ihr gefunden, wonach ihr gesucht habt? Ich glaube schon. Das ist einer von Altairs Schlüsseln, ein antikes Artefakt. Ah, es gleicht nichts, was ich je sah. Ihr solltet es an einem sicheren Ort bewahren. In eurem Hauptquartier, sí, werde ich. Also, was führt euch hierher? Ich koordiniere mich mit unseren Verbündeten. Den Dieben im Basar, den Söldnern beim Arsenal und den Roma im Konstantinbezirk. Ihr überfordert euch, Yusuf. Bitte lasst mich mit den Roma sprechen. Ich hatte noch nicht oft Kontakt mit ihnen in der Vergangenheit. Das würde mich beruhigen. Falls ihr es eilig habt, könnt ihr unser Tunnelnetzwerk benutzen. Die Luft ist etwas stickig da unten, aber die Ratten sind kaum größer als Hunde. Viel Spaß. Grazie. Un grazie. Bal futt is er. Missionstechnisch geht hinten weiter. Oh, Mutter. Jetzt hol ich mir en neie Knüppel. Den Knüppel aus dem Sack. Pass auf, wir müssen dann da hinten, oh Gott. Der Schmied, wo war denn der? Bei allen Heiligen, was macht er da? Die Damen, ich turn da rum. Bin Akrobat. Von allen. Ich hab keine Bomben. Der is fix. Oh Gott, wo treib ich da? Ich hab die Bomben gesucht. Oh, da is er. Der Schmiedbauer. Der preußische Streithammer. Aktuell hab ich das da. Tempo 2, Schutz 1, Schaden 1. Und der hat Schaden 1, Tempo 3, Schutz 3. Das Kassmesser, das mag ich nicht. Nicht mein Style. Pass auf. Ja, hat der Kugeln? Dann her damit. Die kleinen Waffen, was hat er da? Keine Moneten mehr? Nicht ernst? Kachelchen, wen will er wohl an den Kragen? An den Kragen. Mir grad eine Geldbörse. Ja, na los, weiter so. Leg da los, ich geh jetzt. Diese Furie. Mit dir doch. Er fuchtelt rum. Bist du der Fuchtler? Jetzt is er leichter. So, scheinbar bin ich noch mitten am Basar. Und die hat noch kein Geld mehr, wenn ich vorbeigezogen bin. Wo ist für einer? War ein flinke Finger. Ruf die Wache! Was hast du? So, wir reisen jetzt. Oh Gott, wo bin ich jetzt? Wir reisen über die Dächer. Ich mein, ich komm nie um mich. Weil Pferde gibt's doch gar nicht. Die müssen umgehend entleibt werden. Sie sind einfach animalisch. Bringt sie um. Wer bringt wen um? Von allen, von allen Schwein! Du reißt mich zusammen, du, gell? Ein Assassine! Wer möcht da was? Nimm das, Verrückter. So, ja, Schädel. Braucht da was? Verschwinde! Sie wollte es so. Da kriegt ihr ihre Watschen. Ich wollte nicht respektlos scheinen. Damit will ich Wir machen euch fertig. Nieder mit euch! Nieder mit dir! Was in Gottes Namen hat euch... Gibt es einen Grund für diesen Unfug? Forum Bovis. Eine Sehenswürdigkeit. Bei der, dort ein Türmchen. Niemand in dieser Stadt Frieden. Kommst du, Affi? Glaubt ihr etwa, dass ich euer kindisches Verhalten gutheiße? Wobei, geht schon. Diese Gotteslästerer vernichten. Sie nehmen die Werte, die den Menschen aller Glaubensrichtungen am wichtigsten sind. Und wir synchronisieren. Damit er den Teil der Karten freischaltet. Ja, bitte, einfach Schluss. Was war denn das? Forum Bovis. Haha, die da hinten. Okay, Mann, wir stürmen. Wenn meine Tante Funda das sehen könnte. Nieder mit euch! Ah, nieder mit euch! Eine Donner- oder Splitterbombe. Was bringt das dann? Schande über euch! Wer braucht da Schande? Braucht da Watschen? Blöde Kuh. Gott! Nieder mit dir! Exzellent. Gebt ihnen, was sie verdienen. Das ist unser Mann. Hey, Nico. Euch ein Herr. Wohin, Napari? Die saßen dort im Bunker. Die Pfeifen. Meister, wo bist denn? Und? Sigora. Die Damen, Probleme? Ich hab ihn, hier drüben! Hier oben, hier, der Typ. Der Mann mit dem Beil. Und das war meine Keule. Das ist unser Mann. Kämpft wie ein Löwe. Da ist er! Er kämpft wie ein Vieh, da die so. Hat doch was zu verbergen. Verbergen? Eigentlich nix. Mir entkommst du nicht! Wetten doch. Schlitzt ihn auf! Gut überzeugt. Schlagt ihn nieder! Moment, ein Knappserl. Jetzt, Brüder! Brüder? Er gibt Saures. Moment, verkehrte Richtung. Jetzt, macht schon! Also, schwar san se net. Nur e bissel lästig. Gut gemacht. Gebt nicht auf. Und beim Schüttenschacht. Ja, bitte, Raffi. Und das Leuchtfeuer brannte. Ab und zu muss man ja Zeichen setzen, damit sich die Templer auskennen. Ihr verfluchten Diebe! Ihr habt mich ruiniert. Ich hoffe, die Janitscharen reißen euch die Augen raus und schlagen eure Hände ab. Signora, was beunruhigt euch? Diese Schurken da. Sie griffen mich zu Hause an und raubten all meinen Besitz. Bitte, helft mir! Was? Das dann die? Die Akrobatin. Ein junges Weib. Da muss ich anschreiten. Wir stehen hinter euch. Señorita. Die rennt. Ich verdanke euch bereits mein Leben, Efendim. Doch ich habe noch eine Bitte. Folgt ihr mir? Wohin? In mein Geschäft, wo diese Männer mich zuerst angriffen. Ich fürchte, sie haben alles gestohlen oder zerstört, was ich besaß. Geht vor. So, folgt ihr ins Bett. Da bin ich gleich dabei. Dein Geschäft, wo soll das sein? Sehr fix. Da, sag mal, Akrobatin. Geht net über die Karten. Sie sind noch hier! Wer ist da? Raus, verfluchte Diebe! Raus aus meinem Geschäft! Ja, der Raufbold, der ist gleich nimmer da. Und das war ja, da haben wir die Vergeltung. Schnell! Verrät ja Leib und Seele. Entkommt uns! Okay, du Raufbold. Ihr habt mir sehr geholfen, Efendim. Es tut mir leid, dass ich euch im Gegenzug nur meine Hochachtung bieten kann. Ihr schuldet mir nichts. Doch ihr könntet euer Talent den Assassinen zur Verfügung stellen. Ihr könnt gut klettern und würdet sicher viel dazulernen. Ah, ich danke euch für diese Offerte. Wirklich. Und Chefin, was ist mit dem Bett? Scheiße, wieder nix. Hey, die Mutter geht los. Mir fehlen einfach die Worte. Der fix, der drei durch. Gott, beschütze mich. Und er braucht alle Knochen. Kahretsin! Bitte, Gott! Aber ich kann eigentlich, warte mal. Herrn Doktor vertragen. Der Doktor, wo ist denn der? Eine Leiche. Ja gut, 600 Pfennig sind 600 Pfennig. So, Mann, ich mach den nicht auf. Strömt herbei, liebe Leute. Es ist nie zu spät, sich um seine Gesundheit zu kümmern. Ja, pass auf, Doktor Hasenbein. Vielleicht kann ich helfen. Etwas Medizin. Für Jeff. Lebt wohl und schnelle Heilung, Freunde. Ein kleiner Schluck für zwischendurch. Wir leben in dunklen Zeiten. Was? Das ist kein Wachmann. Und was ist das für Sklaven da, schü? Nieder mit dir! So, zu meiner Linken gibt's einen Attentatsauftrag, oder? Kann das sein? War das, oder? Warum geht ihr nicht rein? Ja, warum nicht? Ich will es gar nicht wissen. Dann kann ich mit meinem Freund hier reden. Steckt das weg! Die Dame mit dem Auto. Ich bin wirklich unschuldig. Bist du gemein oder was? Wer gemein ist, kriegt Prügel. Ich verschwinde von hier! Du Elend, du Elend, ich muss verschwinden! Und sie da, die Guttenbrunzerin. Wenn ihr das Leben und die Freiheit liebt, schließt euch uns an. Kämpft für den Frieden in unruhigen Zeiten. Ihr seid eine Inspiration, Efendim. Meine Stimme soll eurem Chor gehören. Meinen Chor? Also singen wir dann mal für Nicky. Wir raffen grad. Zu viel Kaffee getrunken. Ganz sicher, zu viel Kaffee. Kaffee eigentlich nix. Noch mehr Fremde. Lauft! Steht mir nicht im Weg! So, brecht ihm die Beine. Hier gibt's den Butterbisser. Lauft! Lauft! Und steht mir nicht im Weg! So, lauft, ihr Schurken. Der Meisterdieb kommt. Aman, aman. Steh mir bei, Langfinger! Ich muss von hier. Tyrannen! Ich bin nur zu Besuch. Jetzt sagt er, was möchtest du? Nicht schlecht. Braucht er Watschen? Er braucht doch nicht. Bitte beschütze mich. Bitte, Gott! Aman, aman, bitte tötet mich nicht. Bitte, ich muss fort von hier. Gnade! Ich hab nichts getan! So, dann sagen wir marschieren jetzt. Was ist der kürzeste Weg? Mission vor mir. Und das mit dem Buch da drüben, oh Gott. Ich sag dir erst mit unten. Schlange! Wache! Hier ist ein Dieb! Wo ist ein Dieb? Seht ihr da einen Dieb? Ich seh da keinen. Ah, elende Tyrannen! Ja gut, auffällige Mann geht gar nicht mehr. Alles gut, gell? Nicht schlecht. Was soll denn? Wo sind die Deppen? Möchten die was? Nieder mit euch! Zur Hölle mit euch! Zur Hölle mit euch! Pass auf, da haben wir die geilen Puppen. Klingt nach Spaß. Aber hallo, vier geile Puppen? Den Luxus musst du dir gönnen. Also, mir fehlen einfach die Worte. Aber treibt der da schön? Suchst du einen Vorwand, deine ranzigen Ziegenblasen fallen zu lassen? Ey, nix Dieb. Du, geh Finger weg von meinen Puppen. Der hackt die sie. Dut aa Schädel weh? Von Freiwillige? Komm, so nix mehr. Du Schwein. Halt das Ding. Aber wieso? Mir sollte meine Rüstung abbissern. Ich glaab, dass ich so leicht verwundbar bin. Wogegen muss er sich hier verteidigen? Außer Bei Gott, er ist auf Blut aus. Bei allen. Wer is do? Wo ist das Problem? Kein Problem, warum? Suchst du uns? Hat er ein Problem? Scheinbar koans. Endlich! Ein Mann mit echten Eiern. Der war der Händler. Nicht ins Gesicht! Bitte nicht ins Gesicht! Ja, aber hallo, duck mich nicht. Ich glaab, da hauen die Zigeuner schun. Die Zigeunerparty. Da bin ich mit. Da gibt die Gulaschsuppen. Und wir müssen. Sieh do, sie ist die Chefin, du.